... und ich krieg noch eine Chance. Aha. Ich bin so froh. Ich meine, ich hätte sonst echt nicht gewusst, was ich machen soll. Aber jetzt... Bingo. Ich muss echt Gas geben, dass ich die Zulassung packe. Soll nicht ohne sein. Na dann, viel Glück. Ich muss das machen. Das ist echt mein Ding. Ich sag ja auch gar nichts dagegen. Aber ich muss ja jetzt nicht so tun, als wenn ich das super toll finden würde. Von wegen internationale Wirtschaft an Potsdam. Da wirst du bestimmt angenommen. Dann kannst du hierbleiben. Aber das will ich doch nicht. Ich will hier weg. Du warst vier, fünf Jahre in England. Für dich ist das hier richtig, aber für mich nicht. Ich will hier raus. Pass auf dich auf.